Ich glaube, der fehlt noch ein bisschen. Da fehlt noch eine Nadel. Digga. Ja, der ist ein bisschen. Jetzt haben wir es, oder? Ja, ja, ja. Noch ein bisschen. Wie findet ihr eigentlich die Frise? Seiten auf Null? Seiten auf Zifra? Seiten auf Zifra? Digga, das schickert einen so krass, dass man das selber machen will. Aber ich mache es aus Prinzip nicht, weil diese dreckigen Leute, die die Werbung machen, genau das wollen. Bro, it's not a whore! Bro, it's not a whore! Come here, when you need. Bro, it's not... Bro, are you a red ass? Come here, when you need. Bro, are you a red ass? Bro, nah, bro, give me this goddamn game, bro. Like, how ass are you? Nah, bro, give me this fucking game, bro. Let me download this game, bro. Man, come on, bro. Let me download, like, how ass can you goddamn be, bro? Just give me that fucking game. Goddamn, bro. Zifra hat danach reingeschockt. Sag mal, wenn... Tut das Note dieses Mopeds so laut ist? Ja, Herr Röhrich, tut mir leid. Ich habe ihn lecker am Auspuff. Nee, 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 jeden Morgen derselbe Scheiß. Na nun, wo ist denn der Eckart überhaupt? Ach, da kommt er doch schon. Moine, Herr Röhrich. Eckart, sag mal, wo bleibst du denn? Am 5 nach... Minimum 3 hoch. Ho, Hundesohn, wenn du nicht hochkommst. Nein, Bruder, nicht sowas sagen. Ich kann endlich mit. Deine Mutter ist ne kleine Kaffner, wenn du jetzt nicht hochkommst. Mop, der alte Hurensohn, trinkt mit Seniorenbier und ist älter als Tau aus Episode 4. Und deine Tochter ist mittlerweile fast älter als ich. Und eure Gemeinsamkeiten hier wurden vom Banger gefickt. Ey, so bin ich eben. Ich gebe den Pfotz und Schwanz und du wirst in Berlin öfters Kelp als Mop genannt. Dass ich deine Tochter fickte, wird sich noch bewahrheiten. Ich würde dich Rentner nennen, aber du warst hier nie arbeiten, du Hurensohn. Ey, Digga. Aber ich hatte gerade keinen Bock. Du Mist. Sodass du mich drauf an. Extrem dich. Sodass wir ihn schon gehen. Musik Ja. Oh, oh, open it up, oh, oh, open it up. D-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d. Erschwürst, die Dist 회pe, die Stimme, die Stimme ein kann. Wie chillen? Ist das ein Shisha? Sind Sie wahnsinnig? Paul, hol mal bitte einen Feuerlöscher. Komm, steigen Sie mal ganz schnell aus. Ganz schnell aussteigen, sofort. Das ist die höchste Waldbrandstufengefahr hier in Köln gerade. Wieso denn das denn? Ich glaube, ich spinne. Ich sitze doch im Auto. Alter Schwede. Junge, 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 Junge. Sie sterben da drin, ne? Spannt euch doch mal. Nichts entspannen. Ist doch nichts los, mache ich öfters. Mach ich öfters. Ist der dumm? Geht da mit Feuerlöscher rein, als wenn es jetzt so schlimm ist. Alter, ich mach mein Auto kaputt. Das ist CO2, da geht es kaputt. Wird jetzt kalt. Wahnsinn. Und Sie soffen haben wir auch, kann das sein? Was? Haben Sie Alkohol getrunken? Ja, hab ich. Hier. Nichts, tschön. Huh? Boah, what the fuck are those, Amulo ass? Achso! Digga, wer da reinspringt, hat die Eier aus, keine Ahnung was. Der ne? Ne? So. Nie wieder mit dir gefreundet, okay? Bestens Vater? Was sind will ich stecken? Westens Vater nicht? Sie ost-anatolischer Bauer. Ich will. Ja? And then zeige doch, was sie drauf haben. machen sie das frau für einen tag was was würdest du tun was soll ich machen ganz normal in der küche rumhängen frau für einen tag was ja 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 Ich wollte gerade schlafen gehen. Ich habe ein paar Snaps angeguckt, auf einmal sehnte mir eine kleine Ruhe, ein Snap, wo sie geschissen hat und sagt, ah, da sind noch ein paar Maisstücke. Ich wollte gerade schlafen. Do you love God? Do you love God? No. I beat it! I beat it! I beat it! Go super slow. Leute, jetzt zeige ich euch, wie man da rüberkommt. Der Sensor, der merkt nicht. Wir gehen noch ein bisschen runter. Ah! Jetzt ist er noch ein bisschen ausgang an der Karte. Oh! Oder allein sein Outfit, Digga. GURR! GURR! Fuckin. GURR! Wuhu! Wahoo! The fuck! Hahahaha! Ssssshh! Good luck! Fuck! GURR! MMMMMMMMMMMMMMMMMMMM! GURR! Perfekt einfach zu Hause hin, Digga. Digga, als er diesen Schlaf so schön gemacht hat, so gut. Digga, den Kauf ist es sogar noch ab, dass er das wirklich glaubt.